Alles blüht auf und erwacht. Schau mal die Blüten, das frische Wasser, wo sprudelt, die Sonnenstrahlen. Es ist Frühling und es wird Ostern. Bist auch schon voll in Osterstimmung oder steckst du öppe noch im Schneckenhäusli? Auf jeden Fall ist schon alles parat, dass wir bald können Ostern feiern können. Man kann in der Osterzeit ja viel suchen. Ich habe schon überall eilig gesucht, aber nicht wirklich etwas Gescheites gefunden. Trotzdem hat's doch da irgendwo etwas Interessantes. Und zwar etwas, wo alle Leute in Embrach und in der Umgebung könnte brennend interessieren. Da mit dem Ostereili, unser Flyer von unserem Osterbrunch. Und das ist genau die Ermutigung für dich. Wir haben in einer Woche unseren Osterbrunch, wo wir zusammen ein spannendes Thema haben. Ostern? Zeit zum Entspannen? Gute Frage. Ich will dich ermutigen, selber dabei zu sein, um zusammen die Auferstehung von Jesus zu feiern, aber auch zum alle Menschen, zum ganz Embrach und Umgebung, auch der Osterhas und deine Nachbarn. Auch zum Sonntag mit dem Starkoch André Heiniger dann 2 Wochen später. Coole Gelegenheiten zum Einladen und so auch die Osterbotschaft können weitergeben, wo noch mehr ist als nur Osterhasen und Ostereier. Ich freue mich schon riesig. Feierst auch mit?